Vögel haben krasse Superkräfte, die du nicht kennst. Fakt 1. Ein Kolibri kann rückwärts fliegen und dabei 80 Flügelschläge pro Sekunde machen. Wahnsinn. Fakt 2. Pinguine können bis zu 4 Meter hoch springen. Höher als ein Basketballkorb. Krass. Wenn dir das gefällt, dann like das Video. Fakt 3. Flamingos sind nur rosa, weil sie Krebse fressen. Ohne würden sie grau aussehen. Heftig. Fakt 4. Eulen können ihren Kopf 270 Grad drehen, aber ihre Augen nie bewegen. Unglaublich. Für mehr solche Fakten, subscribe jetzt. Fakt 5. Papageien leben länger als Menschen, manche werden über 100 Jahre alt. Wow. Fakt 6. Krähen können Gesichter 25 Jahre lang merken und diese an ihre Kinder weitergeben. Das ist verrückt. Schreib in die Kommentare, welcher Vogel dich am meisten überrascht hat.